Mit seinem Hit Gangsters Paradise wurde Coolio weltberühmt. Gestern starb der US-Rapper im Alter von 59 Jahren. Coolio, der mit bürgerlichem Namen Artist Leon Ivey Jr. hieß, galt als einer der größten Stars der 90er Jahre. Sein Tod löste Trauer und Bestürzung in der Musikszene aus. Für Gangsters Paradise bekam Coolio 1996 einen Grammy für die beste Rap-Solo-Darbietung.